Hör auf, Armani! Bleichen, Fui! Blei, Fui! Fui! Fui, Fui! Willkommen, Fui! Fui, Fui! Fui, Fui! Fui, Fui! Bayouma Pfui Ben Pfui Hör jetzt bitte auf Schnee zu essen Fly, hörst du bitte auf Schnee zu essen Fly, Pfui Kurt von Boden füllo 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 Pajuma, hör bitte auf Schnee zu essen. Das ist ne olle Ziege, lieber Juma. Ja, ich weiß. Benni, hör bitte auf. Ach du Scheiße. Und Bucky wehtan? Baccarer? Nee, wohl doch nicht, hoffe ich. Die ist gerade von dem Ding abgerutscht, wo das Wackelbrett drin ist. Ja, die gehen noch gleich wieder rin. Sehr schön. Die Gleichen. Oh, ne Zicke. Kämpfen wir. Leifheit fällt als i-Tüpfelchen so richtig auf mit ihrer roten Farbe. I-Tüpfelchen. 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 Im Dich. Hm? jetzt stinkt so nach gas jetzt stellst du dich ja noch vor meinem video